Nicea, meiner lieben Vaterstadt, wohnte ein Mann, dem man den kleinen Muck hieß. Ich kann mir ihn, ob ich gleich damals noch sehr jung war, noch recht wohl denken, besonders weil ich einmal von meinem Vater wegen seiner halbtot geprügelt wurde. Der kleine Muck nämlich war schon ein alter Geselle, als ich ihn kannte. Doch war er nur 3 bis 4 Schuh hoch. Dabei hatte er eine sonderbare Gestalt, denn sein Leib, so klein und zierlich er war, musste einen Kopf tragen, viel größer und dicker als der Kopf anderer Leute. Er wohnte ganz allein in einem großen Haus und kochte sich sogar selbst. Auch hätte man in der Stadt nicht gewusst, ob er lebe oder gestorben sei, denn er ging nur alle 4 Wochen einmal aus, wenn nicht um die Mittagsstunde ein mächtiger Dampf aus dem Hause aufgestiegen war. Doch sah man ihn des Abends auf seinem Dache auf und ab gehen. Von der Straße aus glaubte man aber, nur sein großer Kopf allein laufe auf dem Dach umher. Ich und meine Kameraden waren böse Buben, die jedermann gern neckten und belachten. Daher war es uns allemal ein Festtag, wenn der kleine Muck ausging. Wir versammelten uns an dem bestimmten Tage vor seinem Haus und warteten, bis er herauskam. Wenn dann die Tür aufging und zuerst der große Kopf mit dem noch größeren Turban herausguckte, wenn das übrige Körperlein nachfolgte, angetan mit einem abgeschabten Mäntelein, weiten Beinkleidern und einem breiten Gürtel, an welchem ein langer Dolch hing, so lang, dass man nicht wusste, ob Muck an dem Dolch oder der Dolch an Mucks stak. Wenn er so heraustrat, da ertönte die Luft von unserem Freudengeschrei. Wir warfen unsere Mützen in die Höhe und tanzten wie toll um ihn her. Der kleine Muck, der grüßte uns mit ernsthaften Kopfnicken und ging mit langsamen Schritten die Straße hinab. Dabei schlurfte er mit den Füßen, denn er hatte große, weite Pantoffeln an, die ich noch nie gesehen hatte. Wir Knaben liefen hinter ihm her und schrien immer, »Kleiner Muck, kleiner Muck!« Auch hatten wir ein lustiges Liedlein, das wir ihm zu Ehren hier und da sangen. Es hieß, »Kleiner Muck, kleiner Muck, wohnst in einem großen Haus, gehst nur alle 4 Wochen aus, bist ein braver kleiner Zwerg, hast ein Köpflein wie ein Berg, schau doch einmal um und guck, lauf und fang uns, kleiner Muck.« So hatten wir schon oft unser Kurzweil getrieben. Und zu meiner Schande muss ich es gestehen, ich trieb's am ärgsten, denn ich zupfte ihn oft an seinem Mäntelein und einmal trat ich ihm auch von hinten auf die großen Pantoffel, dass er hinfiel. Dies kam mir nun höchst lächerlich vor, aber das Lachen verging mir, als ich den kleinen Muck auf meines Vaters Haus zugehen sah. Er ging richtig hinein und blieb eine ganze Weile dort. An der Haustür stand ich und sah den Muck wieder herauskommen, von meinem Vater begleitet, der ihn ehrerbietig an der Hand hielt und an der Tür unter vielen Bücklingen sich von ihm verabschiedete. Mir war gar nicht wohl zumute und ich blieb lange in meinem Versteck. Endlich aber trieb mich der Hunger, den ich ärger fürchtete als Schläge, heraus. Und demütig und mit gesenktem Kopf trat ich vor meinem Vater. »Du hast, wie ich höre, den guten Muck beschimpft«, sprach er in sehr ernstem Ton.
Ich will dir die Geschichte dieses Muck erzählen. Du wirst ihn gewiss nicht mehr auslachen, vor oder nachher bekommst du das Gewöhnliche. Das Gewöhnliche aber waren 25 Hiebe, die er nur allzu richtig aufzuzählen pflegte. Er nahm dafür sein langes Pfeifenrohr, schraubte die Bernsteinmundspitze ab und bearbeitete mich ärger als je zuvor. Als die 25 voll war, befahl er mir aufzumerken und erzählte mir von dem kleinen Muck. Der Vater des kleinen Mucks, der eigentlich Mukra hier heißt, war ein angesehener, aber armer Mann hier in Nicea. Er lebte beinahe so einsiedlerisch als jetzt sein Sohn. Diesen konnte er nicht wohl leiden, weil er sich seiner Zwerggestalt schämte und ließ ihn daher auch in Unwissenheit aufwachsen. Der kleine Muck war da noch in seinem 16. Jahr ein lustiges Kind und sein Vater ein ernster Mann. Er tadelte ihn immer, dass er, der schon längst die Kinderschuhe zertreten haben sollte, noch so dumm und läppisch sei. Der Alte tat aber einmal einen bösen Fall, an welchem er auch starb und den kleinen Muck arm und unwissend zurückließ. Die harten Verwandten, denen der Verstorbene mehr schuldig war, als er bezahlen konnte, jagten den armen Kleinen aus dem Haus. Und weil sie ihm rieten, in die Welt hinauszugehen und sein Glück zu suchen, so antwortete der Muck, er sei schon reisefertig, hat sich aber nur noch den Anzug seines Vaters ausgebeten und dieser wurde ihm auch bewilligt. Sein Vater war ein großer, starker Mann gewesen und daher passten die Kleider nicht. Muck aber wusste bald Rat. Er schnitt ab, was zu lang war, und zog dann die Kleider an. Er schien aber vergessen zu haben, dass er auch in der Weite davon abschneiden musste. Daher ging sein sonderbarer Aufzug, wie er noch heute zu sehen ist, der große Turban, der breite Gürtel, die weiten Hosen, das blaue Mäntelchen, all dieses sind Erbstücke seines Vaters, die er seitdem getragen. Den langen Damaszenerdolch seines Vaters aber steckte er in den Gürtel, ergriff ein Stöcklein und wanderte zum Haus und zum Tor hinaus.